Diese Woche darfst du das Leben in vollen Zügen genießen, doch aufgepasst, dass die Freude über die Fülle des Daseins dich nicht das Maß vergessen lässt. Wenn du aus dem Vollen schöpfst, ist auch die Versuchung zum Übertreiben nah. Nicht nur zu viele Süßigkeiten schaffen es, die grundlich den Magen und die Lebensfreude zu verderben, wenn du dich nicht vorsiehst. Diese Woche fordert echte und tiefe Partnerschaften, kein oberflächliches Geplänkel. Beziehungen, die diese Anforderungen erfüllen, dürften dich als sehr befriedigend erleben. Sie geben dir Sicherheit und inneren Halt. Du bist auch vermehrt bereit, dich verantwortungsvoll für den Partner und die Beziehung einzusetzen. Diese Woche wird nicht ganz einfach, denn es kann sein, dass du dich von etwas verabschieden musst, was dir einmal viel bedeutet hat. Noch kannst du es nicht ahnen, doch diese Entwicklung werden auch viel Puzzis mit sich bringen. Aber also wir vertrauen in das Gute, dann fällt das Loslassen leichter. Das war's dann auch. Bis zum nächsten Mal.